So let's talk about the various kinds of power that we can have. Also sprechen wir über die unterschiedlichen Arten von Kraft, die wir in deren Besitz wir sein können. So the first one, and there is a bit of a hierarchy when I'm going to talk about this. Also es gibt eine Hierarchie in diesen Arten von Kraft. And the very lowest power is actually legitimate power. Und die niedrigste Art der Kraft oder auch Macht ist tatsächlich die der Legislative, die also des Gesetzes. Legitimate power is that somebody is called the Prime Minister or the CEO. Also diese Art von Kraft oder Macht bedeutet, jemand ist zum Beispiel Premierminister oder ist ein Vorstandsvorsitzender einer großen Firma. And that person only has that power while they have that title. Und natürlich besitzt diese Person diese Art von Macht nur solange sie diesen Titel auch inne hat. And yes, we have to abide by that power while that person has that title. Especially if we work with them. Und natürlich ist es so, dass wir uns an diese Art von Macht anpassen müssen, besonders natürlich, wenn wir mit dieser Person beruflich zu tun haben. That doesn't mean that we have to be totally silent and keep our head down and just do it. Das bedeutet aber gleichzeitig nicht, dass wir schweigen zu allem, was diese Person sagt oder tut. Und unseren Kopf hängen lassen. Right? So yes, we have the ability to express our opinion and expect with courtesy that we are heard. Und natürlich dürfen wir unsere Meinung sagen und wir können auch erwarten, dass wir eine anständige Antwort auf unsere Meinung bekommen. And this is a right that each of us as a human being has. Und jeder von uns als menschliches Wesen hat dieses Recht. And ultimately, after we've expressed our opinion, if the person doesn't agree, we have to comply. Und letzten Endes, also wenn wir unsere Meinung geäußert haben und diese Person nicht mit dieser Meinung übereinstimmt, dann bleibt uns nichts anderes übrig, als einfach diese Meinung zu akzeptieren. Or leave the organization. Oder wir verlassen die Firma. Which is always a choice. Und diese Wahl haben wir immer. So for example, my wonderful German publisher can decide on a book cover that I don't like at all. Und natürlich, also mein wunderbarer deutscher Verleger kann sich natürlich für ein Umschlagbild auf meinem Buch entscheiden, das mir vielleicht überhaupt nicht gefällt. And I have the right as the author to express my opinion of what I don't like and maybe even give some suggestions of what I would prefer. Und natürlich habe ich als Autorin das Recht, meinem Verleger gegenüber zu äußern, was mir daran gefällt oder nicht gefällt. Ich kann sogar einen Vorschlag machen, was ich lieber hätte. But ultimately, I must accept what they decide. Aber letzten Endes muss ich akzeptieren, was mein Verleger entscheidet. This is life. So ist das Leben. So now let's look at when people only use legitimate power, what they create, when they only use this. Also jetzt schauen wir uns einmal gemeinsam an, was das bedeutet, wenn jemand nur seine Macht, die er per Gesetz oder per dieser Posten in dieser Firma hat, wenn er sich nur auf diese Macht beruft. They create fear in an organization. Dann erschaffen sie Angst in einem Unternehmen. They want just yes people. Sie wollen nur Menschen, die Ja sagen. And so they are not really developing the potential and helping people rise to what they're capable of. Und tatsächlich führt es dazu, dass sie die Potenziale, die ein jeder Mensch in sich trägt, dass sie nicht dazu beitragen, dass die einzelnen Menschen diese Potenziale entwickeln können.
I have often said that the best bosses hire A people, and the not best bosses want to get a C person, just a yes person. The most confident best bosses will hire the best people they can get because they aren't challenged. Ja, also die besten Ja. Vorgesetzten werden tatsächlich Menschen einstellen, die auch zu den Besten gehören, weil sie keine Angst vor der Herausforderung durch diese Menschen haben. But people who are bosses and insecure, they want someone more insecure so that they can be over them. Aber diejenigen Vorgesetzten, die eben nicht so gut sind und die eher auch Angst haben, die werden Menschen einstellen, die eben nicht so gut sind, weil für sie selber, sie können immer über diesen Menschen stehen. And so you have to ask yourself, do I want to work for a person who wants to just get 20% of me? Also fragen wir uns alle, möchte ich wirklich für jemanden arbeiten, der eigentlich nur 20% von meinem Potenzial haben will? Yeah. And also you have to ask yourself, if you are a boss, are you helping your people to develop? Und wenn wir selber ein Vorgesetzter oder eine Vorgesetzte sind, müssen wir uns fragen, bin ich wirklich jemand, der den Menschen, die unter mir arbeiten, die auf mich angewiesen sind, helfe ich denen wirklich, dass sie sich weiterentwickeln? And this isn't just in organizations, this is in relationships with your friends, with your children, with everything. Und das ist natürlich, bezieht sich nicht nur auf Unternehmen, sondern das bezieht sich auf alles. Auf die Beziehungen, die wir haben mit unseren Kindern, mit unseren Eltern, mit Partnern, mit Freunden. When you put two people together, you either have more than two or less than two. Wenn ihr zwei Leute zusammenbringt, habt ihr entweder mehr als zwei oder ihr habt weniger als zwei. So are we increasing people because we're there with them, or are we diminishing them? Also die Frage ist, steigern wir das Potenzial, machen wir Leute besser, wenn wir mit ihnen zusammen sind, oder tragen wir dazu bei, dass sie sich kleiner, dass sie sich geringer wertschätzen? We diminish people if we're using guilt, Wenn wir also Menschen sich kleiner fühlen lassen, das machen wir dadurch, dass wir zum Beispiel Schuldgefühle verbreiten. fear, Angst, shame, Schamgefühle, always focusing on the negative, not the positive about the person. und wenn wir uns immer auf das Negative bei jemandem konzentrieren und nicht auf das Positive. So these are ways that we diminish people. Und das alles führt dazu, dass die Menschen sich kleiner fühlen. So we have to all look at ourselves Also müssen wir uns selbst genauer anschauen and look in all our relationships to see, well, 90% is good, but oh boy, if I go thinking about this other person, I'm diminishing them. und dass wir auch alle unsere Beziehungen genauer anschauen. Vielleicht sagen wir, ja, 90% ist okay, aber 10% ist doch eher so, dass ich denjenigen klein mache mit dem, was ich sage. So that gives you an idea of exactly where you are going to have to grow. Und das gibt euch selber eine Vorstellung davon, in welchen Bereichen ihr selber noch wachsen könnt. Yeah. So let's now talk about all the positive powers. Und jetzt sprechen wir mal über all die positiven Arten von Kraft. Oh, before I get there, you may think, what does Tanis know about this? Und vielleicht fragt ihr euch ja, was weiß denn die Tennis? Was weiß denn die von diesen Themen? About this topic. Ja. Some of you maybe don't know it, Manche von euch wissen das vielleicht nicht, but I worked as a management consultant for over 30 years for very large corporations. aber ich habe über 30 Jahre als Managementberaterin für sehr, sehr große Firmen gearbeitet. So I worked for people like IBM, Wie zum Beispiel IBM, banks, Banken,
diverse government corporations, Regierungsorganisationen, social organizations, soziale Einrichtungen, accountants, doctors, Buchhaltungen für Ärzte. and I worked with people at all levels in the organization to help them become a healthy organization. Und ich habe mit allen Ebenen innerhalb dieser Organisationen gearbeitet, mit dem Ziel, dass die Organisation, das Unternehmen als Ganzes ein gesundes Unternehmen wird. The reason I'm telling you this Und ich erzähle euch das aus einem bestimmten Grund. is not to be a braggart, Nicht, weil ich jetzt prahlen will, but so you can understand that what I'm going to talk about, I would share with them as well. nur damit ihr verstehen könnt, das, über das ich jetzt dann sprechen möchte, dass das auch Themen waren, die ich in dieser Funktion mit den Menschen in den Organisationen besprochen habe. And it's very concrete and practical, Und es ist sehr konkret und sehr praktisch and we can all do it. und jeder von uns kann genau das tun. Yeah. And I've been able to use all these powers in my life. Und ich war in der Lage, dass ich alle diese Arten von Kraft in meinem Leben anwenden konnte. These powers that I'm going to talk about are not mutually exclusive. Und diese Arten von Kraft, über die ich sprechen werde, die sind also jetzt nicht nur für einen gültig. That if you have one, then you don't have the other six. Also die schließen sich nicht gegenseitig aus. Wenn ich eine dieser Arten von Kraft besitze, heißt es nicht, dass ich die anderen Arten nicht besitze. The more of them we have, the more power we have. Und je mehr Arten von Kraft wir verfügen, umso stärker werden wir natürlich in der Gesellschaft tätig sein. Power what? Power to manifest our purpose in the world and to effect change. Und zwar die Kraft und die Macht, unsere Aufgabe in diesem Leben erfüllen zu können und auch zu einem Wandel in der Gesellschaft beitragen zu können. So the first one after legitimate that I'll talk about is called association. Und die erste eben nach dieser Kraft per Titel oder per Gesetz, über die ich sprechen möchte, ist die Kraft in Vereinigungen, in Beziehungen, in kleineren Organisationen. And association power is, we may not be the CEO, but we have the trust of the CEO. Und vielleicht bedeutet es, dass wir sind zwar vielleicht nicht nach dem Titel der Vorstandsvorsitzende in einer Firma, aber wir besitzen vielleicht das Vertrauen der Menschen, als ob wir ein Vorsitzender wären. This means that if we are recommending something, we have a good chance they may do it. Und es bedeutet letzten Endes, dass wenn wir einen Vorschlag machen an unsere Vorgesetzten, dann kann es sein, dass diese Vorschläge tatsächlich auch akzeptiert werden. We can get their ear, we say in English. Also, wir haben ihr Ohr, ja? Also sie hören auf uns. So for example, Monica has association power because she is my friend and I respect her translation. Und ich habe natürlich eine gewisse Macht und Kraft, weil die Tennis mich respektiert und auch akzeptiert, was ich sage. Yes. Und weil ich ihre Freundin bin. And even you could say, well, I'm not in the workforce. My husband or my wife is still working. But if you are the husband or wife of someone who is got some power, you can influence them. Vielleicht arbeitest du selber nicht, ja? Aber vielleicht bist du verheiratet mit jemandem, der eine solche Machtposition hat. Und natürlich kannst du dann, obwohl du außenstehend bist, eine gewisse Macht natürlich auch ausüben über diese Person. Yes, and in some organizations when people come and they want to see the CEO, but you control the gate. In manchen Firmen kommen also Menschen und wollen den Vorstandsvorsitzenden treffen,
Aber wenn du derjenige oder diejenige bist, die das darüber entscheidet, wer durch dieses Tor reinkommt oder nicht reinkommt, they better be nice to you. dann ist es besser, wenn sie wirklich freundlich zu dir sind. So this is association power. Und das ist also diese Kraft, die wir in einer Vereinigung durch eine Beziehung haben. The next power I'm going to discuss is called charismatic power. Und die nächste Kraft ist also die charismatische Kraft. And charisma, you don't have to be beautiful, Also Macht des Charisma, das bedeutet nicht, dass du schön sein musst. although sometimes it helps. Manchmal hilft es natürlich. You don't have to be young. Du musst auch nicht jung sein. You don't even have to be especially smart. Und du musst vielleicht nicht einmal besonders clever sein. But people can't resist you. Aber die Leute können dir einfach nicht widerstehen. You have a kind of magnetism. Es ist wie wenn du eine Art von Magnetismus besitzt. And if you think about people that have this, Und wenn ihr euch Menschen vorstellt, an die denkt, von denen ihr das Gefühl habt, die haben diese Kraft, many of them are authentically themselves. und viele von ihnen sind einfach authentisch sie selbst. They don't try to dress like everyone else, Sie versuchen nicht, sich wie jeder andere anzuziehen, or they don't try to do exactly what everyone else und does. sie versuchen nicht genau das zu machen, was jeder macht. When I was young, Als ich jung war, we had a prime minister in Canada hatten wir in Kanada einen Premierminister, who was called Pierre Elliott Trudeau. kennen wir natürlich auch, Pierre Elliott Trudeau. I think you recognize this last name. Ja. This is the father of our present prime minister in Und er Canada. war der Vater unseres gegenwärtigen Premierministers in Kanada. And Pierre Elliott Trudeau was bald, Pierre Elliott Trudeau war also kahl, short, kurz, war nur nicht sehr groß, not very attractive, nicht sehr attraktiv, but no one could resist him. aber keiner konnte ihm widerstehen. Canada's quite a conservative country, Kanada ist ein ziemlich konservatives Land. and he would wear capes, white capes, Er hat also große Capes getragen, so Umhänge, hats, einen Hut. and he was famous for always having a fresh rose in his lapel every Und day. er war dafür berühmt, dass er immer eine frische Rose im Knopfloch trug. And this is very un-Canadian, Und das ist also sehr unkanadisch. but he became the prime minister. Trotzdem wurde er Premierminister. And when he was a bachelor, he dated people like Barbara Streisand. Und als er noch Junggeselle war, hat er zum Beispiel Rendezvous gehabt mit Barbara Streisand zum Beispiel And some other famous people. und anderen ziemlich berühmten Menschen. So this is the charisma power. Das ist also die Kraft oder die Macht des Charisma. The person is authentically themselves. Diejenigen Menschen sind tatsächlich authentisch sie selbst. And you could say, gee, I want that one. Und vielleicht sagt er, das möchte ich auch haben. Will I get it if I start dressing differently? Kann es sein, dass ich im Besitz dieser Kraft komme, wenn ich mich anders anziehe? Maybe if I dye my hair 3 different colors. Vielleicht färbe ich meine Haare mit 3 unterschiedlichen Farben. Well, this may help Vielleicht hilft es, if you feel comfortable with it, wenn du dich damit wirklich wohlfühlst. but you can't do it from the outside, you've got to do it from the inside. Aber es hilft nicht, wenn du äußerlich solche Veränderungen vornimmst. Diese Kraft muss aus dem Inneren kommen. Now the next one I'm going to talk about, the next power is the power of love. Und die nächste Art von Kraft oder Macht ist die Kraft der Liebe. And this is that you feel love from a person. Und das bedeutet, dass du das Gefühl der Liebe von jemand anderem empfängst. You feel comfortable and accepted.
du fühlst dich wohl und du fühlst dich akzeptiert von dieser anderen Person. A kind of unconditional So acceptance. eine Art von bedingungsloser Akzeptanz durch diese andere Person. You feel you can trust this person. Du spürst, dass du dieser anderen Person vertrauen kannst. They may not agree with something you're doing or saying, but they won't talk behind your back. Vielleicht stimmen sie nicht mit allem überein, was du sagst oder auch was du machst, aber sie werden nicht hinter deinem Rücken über dich sprechen. They will say to your face what they have to say. They have an honesty in their love. Sie werden dir ins Gesicht sagen, was sie denken. Sie haben in dieser Liebe eine Aufrichtigkeit. And you get a feeling with this person that they have your best interest at heart. Und du hast das Gefühl, du weißt, dass diese andere Person von ihrem Herzen her nur das Beste für dich im Sinne hat. And you may think, well, does love have to be soft? Und vielleicht denkst du, muss Liebe sanft und weich sein? Absolutely not. Nein, überhaupt nicht. Love can be very firm. Liebe kann sehr stark und sehr fest und klar sein, But it has to be just, aber sie muss gerecht sein. and you must feel that they have your interest at heart. Und du musst spüren, dass sie wirklich dein Interesse berücksichtigen möchten, dass sie das im Sinne haben, was das Beste für dich ist. So you may think about this yourself Vielleicht denkst du darüber nach to see, do you have this power? und überlegst, bin ich im Besitz dieser Kraft? And how could you develop it more? Und wie kann ich diese Kraft stärker entwickeln? Well, you see now some ideas I gave you just now. Also das sind ein paar Ideen, die ich euch gegeben habe. Now we're going to talk about another power, Jetzt werden wir über eine weitere Art von Kraft reden, the power of persuasion. die Überzeugungskraft. Now, the power of persuasion at a lower level is information power. Und auf einer niedrigeren Ebene bedeutet diese Kraft die Kraft und Macht der Information. People who are very good at finding facts and figures to support whatever they would like you to believe. Menschen, die in der Lage sind, alle möglichen Arten von Informationen, von Fakten, von Zahlen zusammenzutragen, um dir dadurch zu zeigen, dass sie recht haben. And this is not a good thing or a bad thing. It depends on their motivation for what they're saying. Und das ist also nicht jetzt von sich aus gut oder schlecht. Es kommt auf die Motivation an, die bei diesen Menschen dahinter steht. It's a very good power to have. Und es ist sehr gut, wenn man im Besitz dieser Macht ist und dieser Kraft. When I am teaching, I don't just expect you to believe everything. I try to give some reasons why it will work. Wenn ich unterrichte, dann erwarte ich nicht, dass die Menschen mir einfach glauben, sondern ich gebe ihnen Fakten, ich gebe ihnen Gründe dafür, warum das stimmen kann. And one reason that this works is that people actually believe what they're trying to convince you of. Und warum das funktionieren kann, ist, wenn die Menschen davon überzeugt sind, selbst davon überzeugt sind, von dem, wovon sie dich versuchen zu überzeugen. Now this is an interesting thing. Und das ist also sehr interessant. When you are trying to convince somebody, to persuade them, Wenn du versuchst, jemanden zu überzeugen oder auch zu überreden, we have to realize, who am I talking to? dann müssen wir uns immer klar sein, wem stehe ich gegenüber, mit wem spreche ich And what motivates that person? und welche Motivation hat diese Person, an die ich mich wende. We have to be adaptable and flexible to mold what we're going to say to fit that person. Wir müssen flexibel genug sein und
in der Lage sein, uns anzupassen, sodass wir das zum Ausdruck bringen können, was genau auf diese einzelne Person passt. So often, when I'm trying to persuade somebody of something, Wenn ich manchmal jemanden versuche, von etwas zu überzeugen, I want to get a relationship first with this person. dann liegt mir sehr daran, dass ich zuerst versuche, eine Beziehung mit dieser Person aufzubauen. To get them talking about Und themselves. sie dazu zu bringen, dass sie erst einmal über sich selbst sprechen. What are you doing in your life? Was machst du in deinem Leben? Do you have any children? Hast du Kinder? How are things going? Wie geht's dir in deinem Leben? I try to find something for a relationship. Ich versuche etwas zu finden, sodass wir eine Beziehung zueinander aufnehmen können. And then when I know a little bit more about them, I can then think of what can I say that would be the most persuasive. Und so, wenn ich ein bisschen über diese Person weiß, dann kann ich mir überlegen, was kann ich mit dieser Person besprechen oder dieser Person sagen, sodass ich sie überzeugen kann. We even have to learn the language that the other person is comfortable with. Und wir müssen sogar die Art von Sprache lernen, uns aneignen, mit der diese andere Person sich wohlfühlt. Every profession has its certain language that goes with the profession. Jeder Beruf hat seine eigene Sprache, die genau zu diesem Beruf passt. And if you're using this language to talk to somebody outside of your profession, their eyes are going to glass over. Und wenn du also diese Art Vokabular benutzt, die für diese spezielle Art von Beruf passt und du verwendest dieses Vokabular außerhalb dieser Sparte, dann kann es leicht sein, dass die Menschen abschalten, du merkst es, ihre Augen gehen woanders hin und sie sind eigentlich weg. The person will think this person doesn't know anything about me or my life. Und die Reaktion von den Menschen ist, die hat ja null Ahnung von dem, was mein Leben eigentlich ist und womit ich mich beschäftige. So why should I listen to Warum them? sollte ich also ihr zuhören? Even if you were going to say the very same thing, but you had the relationship. Ja, selbst wenn, es kann ja sein, dass du genau dasselbe zum Ausdruck bringst, aber eben wenn du diese Beziehung nicht hast, dann kommt es nicht an. Sometimes when I don't know the right words to talk to a person in their profession, I apologize for my lack of knowing the terminology right at the beginning. Und manchmal mache ich das einfach so, wenn ich keine Ahnung habe von dem Beruf, in dem eine bestimmte Person steckt, dann gehe ich einfach von Anfang an hin und sage, also es tut mir sehr leid, aber ich habe keine Ahnung von dem Beruf und ich kenne auch nicht das Vokabular, die Terminologie, die für diesen Beruf charakteristisch ist. And then I say something like, but I want to understand, please explain it to me. Aber dann sage ich, aber ich möchte gerne mehr davon verstehen, bitte erklär mir das. Well, everyone loves talking about themselves. Jeder spricht gerne über sich selbst. So already they're going to like me. Und natürlich führt es dazu, dass sie mich mögen. And you can say, isn't this just manipulation? Und natürlich kannst du sagen, das ist aber fast schon Manipulation. Of course. Natürlich ist es Manipulation. We manipulate our environment. Everybody does it. Natürlich, jeder von uns manipuliert seine Umgebung. From the little baby knows if it cries, it gets fed. Ja, wenn schon das kleine Kind weiß, wenn es weint und laut wird, dann bekommt es etwas zu essen. You could say, that little child is trying to manipulate me to feed it. I think I'll ignore it. Und natürlich könntest du sagen, also dieses Kind, das versucht mich zu manipulieren, einfach damit ich tue, was es will. Und ich werde das nicht jetzt füttern. And pretty soon you're not going to have a child. Und bald wirst du kein Kind mehr haben. So we learn right from the beginning that we have to manipulate our environment to get our needs met. Also von Anfang an lernen wir müssen unsere Umgebung manipulieren,
damit wir unsere Bedürfnisse gestillt bekommen. And the people who will be the most powerful in the world, who are the best ones to manipulate their environment. Und die Menschen, die also die mächtigsten sind, sind diejenigen, die ganz genau wissen, wie sie ihre Umgebung manipulieren müssen. But the thing is, do you manipulate the environment just for your ego, for you to get more money, to get more power? Aber die entscheidende Frage, die wir uns stellen müssen, manipuliere ich meine Umgebung, damit ich mehr Geld oder mehr Macht, mein Ego füttern kann? Or do you manipulate your environment to do good in the world? Oder manipulierst du deine Umgebung, um Gutes in der Welt zu tun? And this is the last power. Und da kommen wir zur letzten Art von Kraft. And this is called ethical power. Und das ist die ethische Kraft, die Macht der Ethik. And when people have ethical power, others intuitively trust them. Wenn wir über diese Kraft der Ethik, diese ethische Kraft in uns entwickelt haben, dann vertrauen die Menschen uns automatisch. It is the highest power. Das ist die höchste Art der Kraft oder der Macht. And you could look at somebody like Mother Wenn wir Teresa uns zum Beispiel Mutter Teresa anschauen or maybe Gandhi oder Gandhi or maybe Nelson Mandela, oder Nelson Mandela, and you could say these people have ethical power. und dann können wir ganz klar sagen, diese Menschen besitzen diese ethische Macht. People feel that they are trying to do something that will benefit the world in one way or another. Die Menschen spüren, dass diese Leute etwas tun, was was die Welt besser machen soll. Yes, and that they have a core inside them that is unshakable. Und dass sie in sich einen Kern haben, der nicht zu erschüttern ist. They cannot be influenced by Sie können nicht beeinflusst werden evil. vom Bösen. Now we can know from the story of Nelson Mandela that he grew into this. Wenn wir an die Geschichte von Nelson Mandela denken, dann wissen wir, dass er in diese Kraft hineingewachsen ist. That there was a time in his life when he thought the only thing he could do was to go to arms to kill in order to get some attention. Es gab eine Zeit in seinem Leben, da hat er gedacht, es gibt nur den Weg der Gewalt, nur mit Waffengewalt kann er seine Ziele erreichen. But over the years he spent in prison, Aber im Laufe der vielen Jahre, die er im Gefängnis verbracht hat, he grew more and more into this ethical power, which at the end convinced the white Prime Minister of Canada that he should be the leader. ist er immer I mean, stärker. not of Canada, South Africa, sorry. Ist er immer stärker in diese ethische Kraft hineingewachsen, sodass er letzten Endes den Premierminister von Südafrika überzeugen konnte. And even his wife, who he didn't feel was ethical, he left this relationship. Und seine Frau, von der er das Gefühl hatte, dass sie nicht ethisch sich verhalten hatte, diese Frau hat er verlassen. So it's a question with ethical power is, will you follow the call of spirit really about manifesting your destiny for good of all? Die Frage, die sich bei dieser Kraft stellt, ist tatsächlich, werde ich dieser Kraft, die ich in mir spüre, tatsächlich folgen, um Gutes in der Welt zu bewirken. So all of these are powers that we could have. Also alle diese Arten von Kraft sind Arten, die wir alle besitzen können. And the more that we are working to develop them, the stronger they all become. Und je mehr wir daran arbeiten, diese Kräfte in uns zu stärken, umso deutlicher und stärker werden sie in unserem Leben sich auswirken und auftreten.
Each of us has a magnetic field around us. Jeder von uns besitzt ein magnetisches Feld um sich herum. And even if we can't see the other person's magnetic field, Und selbst dann, wenn wir dieses Magnetfeld um die andere Person nicht erkennen können, we can feel it. wir können sie spüren. It's like, can you see love? Es ist genauso wie wenn wir sagen, können wir Liebe sehen. But do you know when someone loves you? Aber wissen wir, wenn uns jemand liebt? It's the same way. Und das ist genau dasselbe. And so the larger our magnetic field, the more power that we have to bring whatever we want into the world. Je stärker dieses Magnetfeld, diese magnetische Kraft um uns herum ist, desto stärker sind wir in der Lage, das in die Welt zu bringen, was wir in die Welt bringen wollen. And only we know if our motivation is the best. Und nur wir selbst können wissen, ob die Motivation dahinter das Beste sein soll für die anderen. Pardon me, sir. What the Buddhists call, do we have right motivation for our actions, is ethical power. Wie die Buddhisten sagen, wenn wir die rechte Motivation besitzen, dann ist das ethische Kraft, ethische Macht. And people can watch us and observe if we have ethical power or not. Und die Menschen erkennen das, sie können das uns ansehen, ob wir ethische Macht haben oder nicht. Ob wir ethisch handeln. And I'm seeing that with this Aquarian age that we are going into, Und ich kann erkennen, dass also dieses Wassermann-Zeitalter, in das wir uns hineinbewegen, these higher powers become more and more important. dass in diesem Zeitalter diese höheren Arten von Kraft immer stärkere Bedeutung gewinnen. So that legitimate power, it's going to, even though it doesn't look it today, it is going to lose its power and some of these other ones are going to get stronger. So dass letzten Endes diese legitimierte Art von Macht, obwohl es vielleicht noch nicht so ausschaut, aber ganz langsam eigentlich sich davonschleicht und diese anderen Arten von Kraft sehr viel mehr Bedeutung erlangen. So, I could go on, Ich könnte natürlich so weitermachen. but it's enough. Ich glaube, es ist genug.